Film ab. Guten Abend, meine sehr verehrten Damen und Herren. Hier in meinem Zimmer heiße ich Sie herzlich willkommen zu meiner kleinen Literaturlesung hier im Literaturcafé. Was ich Ihnen heute vorstellen möchte, ist mein eigenes Werk. Es handelt sich dabei um das großartige psychedelische Comic Faust hoch 3. Es handelt sich dabei um eine, ja, um die Fortsetzung von Goethes Faust. Und ich würde einfach mal sagen, lehnen Sie sich in Ihrem Ledersessel zurück, nehmen Sie sich ein Glas Rotwein, rauchen Sie eine gute Pfeife Tabak und lauschen Sie meinen Worten. Denn nun hören Sie Faust hoch 3. Hier im dunklen, sicheren Warmen, hier im warmen Dunkeln, sitze ich still in Omas Armen, fasziniert von dem Funkeln. Dies Licht, das unser beider Leben so erhält und uns so glücklich macht, Jahr für Jahr. Dies Licht, das durch das Loch in unsere Höhle fällt, solange ich denke, war es immer da. Dies Licht, das uns die Wärme schenkt mit seinem göttergleichen Schein. Dies Licht, das unseren Baum mit Leben tränkt, dies Licht, es muss wohl ewig sein. Unsere Ewigkeiten sitzen wie nun hier. Die Höhle, der Baum, Oma und ich, das sind wir. Das Licht erwärmt unsere Herzen, bringt uns Freude und Glück. Doch es kann auch sehr schmerzen, wenngleich es uns so verzückt. Das Licht wird uns blenden, verbrennen sogar. Wenn nicht die kleinen dunklen Brillen. Das Licht wird zu hell, ja zu grell und zu nah. Würden sie nicht die Augen schützend verhüllen. Zu Hause im Warmen und glücklich zusammen. Und doch fühle ich mich irgendwie gefangen. Ich frag, Oma, wo kommt das Licht denn her? So wollte ich es recht von ihr wissen. Sie sagt, Faust, mach dir das Leben nicht schwer. Die Antwort ist echt beschissen. Aber Oma, Oma, wo kommt das denn her? Was ist dahinter? Gibt's da noch mehr? Bin taub, blind, fast wie im Kummer, mein Kopf ist so leer. Will den Wissenslust lindern, es lockt mich so sehr. Und er wird echt sauer und gibt mir eine Schelle. Und es tut auch sehr arg weh. Die Alte hat Power. Geh niemand ins Helle, schreit sie und jammert. Oh je, Mine, diese Jugend von heute, diese unnützigen Leute. Euch doch nichts mehr heilig, niemals wird entweinig. Dieses gottgleiche Licht verbrennen wird's dich. Die Augen, die Brille und dein Gesicht. Ist mir egal, ich will's wissen. Ich will durch das Loch, will die Wahrheit nicht missen. Ich kletter da hoch. Aber Kindchen, bist du nie zufrieden? Willst du etwa unsere Realität verbiegen? Sieh doch, dass du dort nichts verloren hast. Doch ich bin bereits auf dem oberen Ast. Und sie fängt an zu flennen. Willst du dich durch das Loch dort oben zwängen und deine Äuglein dir versengen? Willst du dich dem Licht entgegenstemmen oder gar mit Leib und Seele verbrennen? Am Ende kommst du nie mehr wieder. Mich dünkt, die Alte spricht im Fieber. Bin fast da, hab's gleich geschafft. Strebe nach oben mit all meiner Kraft. Recke die Hand in den helllichten Schein. Noch nichts verbrannt, doch Oma schreit, nein! Es wird heiß und immer heller. Kalter Schweiß, mein Herz schlägt schneller. Kann's fast greifen, bin fast da. Oder vielleicht doch zu nah? Gleißendes Licht, die Hülle zerbrechen, das nimmt mir die Sicht und das sticht. Ach, so tief mein Herz, entsetzliche Schmerzen, die Welt kennt sich um und nichts mehr stumm. Und herauf und herum mit Gesaus, mit Gebrumm ins Meta-Exophysikum. Und Milliarden von Farben, sie jagen der Himmel, kommen sie in den Sinn, dass wir in unserer Höhle drin. All die Farben jagen und lagen und darten wie zwei dreckige Küchenschaben. Eine widerliche Zauberwelt, Donnerhalt, lässt sich mir schüttern. Und ein riesengroßer Schauder geht brennend kalt hinab den Rücken. Seh Tiere, seh Wesen, sie fliegen, sie leben, krepieren, verwesen, pulsieren und beben. Ohne unten, ohne oben, will ich runter um den Boden strebt zum kunterbunten Sog, in dessen Schlund die Seelen toben. Und die Blumen des reinen Wahnsinns überfluten an dich, fahren mich. Ne Minuten reiner Qualen, ich blute für den wahren Sinn. Und zersticht und zerbricht das Licht mein Gesicht. Und ich fühle mich im Schalle. Oder flieg ich? Ich falle! Ich fall! Schnell und schneller! Es wird heller und heller und die Welt wird greller in den Weltenkeller. Und der kennt es drin ein. Was ich bin, ist so schein. Bin so winzig, so klein, durch Mark und Bein könnte allein mein Dasein! Bumm. Stumpf und dumpf der Weltengrund zerschlägt's mich längs auf allen Vieren. Hier haut es mir den Körper wund, lässt auch mein Herz fast kollabieren.
Die Knochen zerbrochen, die Därme verdreht, das Blut noch am Kochen, nur das Hirn blieb verschmäht. Ich rücke die Brille zurecht, mir ist schlecht. Ich blinke auf, in Augen ein Stechen. Gleich darauf muss ich erbrechen. Alles, woran ich glaubte, wird erhellt vom Licht, dem großen Zerstörer, und wird zerrissen und vergehen. Die Illusion, des mir raubte, zerbricht. Waren doch nur Fernhörer und waren Fernwisser und Fernseher. Unsere ganze Welt ward ein winziges, schimmerndes Loch, eine kleine, flimmernde Röhre. Wir sahen den Baum und es schaudert mich noch, wie sehr es einst meine Sinne betörte. Sieh mich um ganz sacht, bin noch ganz benommen. Es ist stumm, doch dacht, ich hätte was vernommen. Ich horch und hör, und wenn's mich nicht täuscht, kommt dort, fernher, ein leises Geräusch. Ein Tippeln, ein Trappeln, ein Kribbeln, ein Rappeln, und ein Brausen beben lässt die Welt erschüttern. Es nahen tausend Stampeden, ich beginn zu zittern. Und Wellen weißer, kreischender Reiter reißen mich mit, sie schleifen auf einen heißen Ritt. Und sie zerbeißen ihre eigenen Leiber, reißen Fleisch und rennen weiter. Schreien weiter, weiter, immer weiter, ohne Gott können wir nicht scheitern. Und auch wenn einige kleinen weißen Stolperns gibt, die Erde schmeißen, wird keiner in Tränen weinen. Nein, im Gegenteil, einfach drauf scheißen. Denn jeder schreit ganz allein, nur für sich und beißt die Kleinen. Den hitzelt nur der Herdenleiter, stärker, härter, schneller, weiter, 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 immer weiter, schreit da einer. Und da schreit er, Gott ist tot. Gott ist tot! Sport dem Idioten so viel Verbot! Statt ihre und lobt nur das eine Gebot, denn Gott ist tot, für ihn nur mein Kot. Und der scheißt nun, dass in sein Gewissen beißt auf dem Boden der, so durchfährt's mich siebenteils, nur die Hoden des einen großen Toten sind ihm sie ein CR erboten. Großer Gott, verdammt! Nein, wenn ich so sehe, kann ich's kaum glauben. Welch ein Schock kann es denn sein, dass ich in einem steten Traum bin? Die Welt ist er ist die Welt, sein Leib, der rings umher zerfällt. Er miefka sehr, er quillt und quält, er trieft ganz schwer, schwillt und schwellt. Und sie sündigen und sie jagen über die schimmelige Leiche, ganz würdenmündige Maden, ohne himmlische Beichte. Und sie fühlen sich frei, frei zum Sieg, doch sie bleiben dabei, ganz in Reih und Glied. Und sie rennen immer, immer weiter, rennen rauf auf sein Gesicht, auf Gottes Pickel, dick voll Eiter, Ehrfurcht interessiert sie nicht. Weiter dann zu seinem Mund, weiter, immer weiter noch, Zähne, Rachen, Lippen, Schlund, weiter noch zum Nasenloch. Und los geht sie in die Nasenhöhlen, hinein, Gottes Seeles Haupt, mit Popeln, Haaren, Riechkanälen, so schleimig groß, dass es mich graut. Doch was ist das? Dort ist etwas, das wütend blindlings um sie schlägt, mit blankem Hass ohne Unterlass durch die wilde Menge fegt. Mit Stachelkeule durch die Meute in Gottes Riefen nasser Fäule. Und ach, mit Freude ohne Reue nimmt dort jemand Rache heute. Krachs macht er aus der Meute, in der Schlacht jetzt seine Beute. Und recht bedacht mit aller Schleue, so glaub ich fast. Ist das der Teufel? Zock, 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 brüllte da mit jedem Schlag. Ich mach euch jetzt die alle platt, ihr rotzverdrecktes Magenpack. Und er haut sie alle um, schlägt rechts und links und quer und krumm die Herden schnell zu scherben. Drum hab ich Angst zu sterben nun. Macht reinen Tisch mit einem Wisch, nur trifft er meinen Reiter nicht. Der stoppt und starrt den Dämon an, der eben noch dieselbe schwang. Etwas entrückt blickt der zurück und er ist gar nicht sehr entzückt. Was willst denn du, du kleiner Gnom? Was glotzest du mit deinem Hohn? Der grinst ihn an, ganz ohne Furcht, und spricht sodann sachlich und ruhig. Sei doch vernünftig, lass uns doch reden, denn es wird künftig noch Ratio geben. Wozu schon all die Aggression? Und ich bin auch kein kleiner Gnom. Ich bin Erforscher jener Kraft, die Weisheit will, doch Wissen schafft. Du musst verstehen, im Mathe-System des Logarithmo-Ethylen nimmst du die 2 und Omega 3, so ist der Mensch mir einerlei. Dazu die 4 und galvanisiere dann 5 und 6 zum Neuronkomplex. Multipliziere nach Mathe-Manier Chemosomal, also dann die 7, und polarisiere und mache zum Tier und nekromental den Faschistoiden. So dann die 8, Geld an die Macht, ich dank's der Kraft der Wissenschaft. Der Pharmazeut verkauft sein Zeug und niemand leidet Schmerzen heut. Sezier den Hypothalamus. Sitz hier den Geist, sitz hier zum Schluss auch noch das Ich und ganz gewiss weiß dann auch jeder, wer er ist. Und 9 ist 1 und 10 ist keins. Nach all dem, so scheint's, ist das hier alles meins. Das ist das Mathe einmal eins.